Kannst du dann zählen, sodass ich weiss, wann ich muss anfangen? 3, 2, 1. Hey, grüezi wohl, das ist der zweite Teil von dieser Werbung da. Es ist nämlich so, wir haben jetzt ausverkauft bei uns, ja, es ist nämlich alles 13% Rabatt. Das hat jemand gefragt, weil 13% habe ich anscheinend nicht gesagt, ja, jetzt sind es 13% Rabatt. Sind Sie zufrieden? Dankeschön. Auf jeden Fall, wir haben jetzt ja ausverkauft und jetzt werde ich Ihnen all die schönen Produkte zeigen, die ich Ihnen das letzte Mal nicht haben können zeigen, weil wir haben wieder eine Lieferung bekommen. Und das Mal habe ich die Hilfe vom Radrick. Irgendwie kommst du mir bekannt vor. Ich weiss nicht, von wo, aber weißt du vielleicht, von wo wir uns kennen? Keine Ahnung. Ja, eben, ich auch nicht, aber ich habe einen Witz für dich. Hast du das Rad erfunden? Hast Radrick? Okay, dann nicht. So, das erste Produkt, das ich habe, das ist da das schöne Bett da. Da kann dann der Radrick da drauf liegen. Es ist da ein bisschen instabil. Ich weiss nicht, wieso dass es da so gebogen ist. Ich glaube, der Radrick hat es geschlissen. Aber auf jeden Fall, das ist da schön mit so ganz viel Korken ist das zusammengeklebt worden, damit man da kann drauf liegen kann. Und dann ist das auch wunderbar. Aber jetzt hat ja der Radrick natürlich kalt, wenn er einfach so im Bett liegt natürlich. Und darum habe ich da die Decke. Radrick, du bist ein bisschen zu gross fast. Tja, die Decke ist ein bisschen zu gross, macht aber nichts, die ist schön polstert da. Dann kann man die so schön drauflegen und dann hat man auch warm. So, das nächste Produkt, das ich da habe, das ist da der schöne Fernseher da. Er hat leider keinen Ständer zum Nachmachen. Aber wenn man den wirklich dazu haben will, dann müssen wir einfach den doppelten Preis von dem Fernseher zahlen und dann hat man ihn auch dazu. Das ist eigentlich ein super Angebot eigentlich. Und dann kann man den da so schön anstellen und dann sieht man da das Wetter. Er hat leider nur einen Kanal, also nur den Wetterkanal, aber immerhin hat er ja einen. Und einer ist besser als nichts. Jetzt kommt ein super 2 in 1 Angebot, ja. Das ist da zuerst mal so ein schöner Teppich. Kannst du bitte da hingehen? Schon? Schöner Teppich, den kann man da ausbreiten. Er ist sehr gut zum Staubsaugen drauf und er fängt eigentlich auch keinen Staub, also muss man ihn eigentlich gar nicht staubsaugen. Und dann haben wir da einen Tisch, der, oh, dem fehlen zwei Beine, aber eben, ich habe ja Ihnen schon das letzte Mal gesagt, die Leute machen einfach alles kaputt. Aber auf jeden Fall, den könnte man dann da so anstellen. Oh, er hat jetzt... Er sieht zwar aus wie ein Bett, man kann auch drauf schlafen, wenn man eigentlich will, aber er ist eher gedacht, zum drauf essen. So, das allerletzte Produkt, das ich für Sie habe, war leider schon alles gewesen. Der Liefermann hat eigentlich gar nicht viel gebracht. Ich frage mich, was der für einen Job macht. Aber das sind da die super coolen Gläser. Da vorne ist es offen, Achtung, da könnten eigentlich Fliegen und Bienen reingehen, aber tja, das Risiko gehen sie halt ein, wenn sie die Brille kaufen. Aber auf jeden Fall, dann kann man die so da schön ausrichten und dann sieht man aus wie ein Pilot. Jedoch sind da manchmal Brillen ein bisschen zu klein, der Radrick hat da einen riesigen Kopf, ich bringe sie nicht rundherum. Kannst du bitte ein bisschen einen kleineren Kopf haben? Ich hoffe auf jeden Fall, wenn sie nach 2 Jahren dann die Brillen angebracht haben, dann sieht sie so aus, eigentlich noch recht stylisch. Ja, wie findest du, Radrick? Naja. Oh, wieso gefällt sie dir nicht? Weil du sie gemacht hast. Du bist ein Blödian. So, das wär's auch schon gewesen mit dieser Werbung. Kannst du bitte den Telepointer ein bisschen langsamer einstellen? Ich kann's nicht wirklich nicht lesen. Ja, so ist gut, danke. Auf jeden Fall, wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch da den Like da. So wie das letzte Mal, das hat wirklich super funktioniert. Und dann würde ich eigentlich auch schon sagen, ist die Werbung für immer vorbei. Ade! Ich bin dann übrigens der Rodrik. Ich hab's doch gewusst.